liebe dich, schreibt Heidi Klum und zeigt mit diesem Foto den Blick über die Stadt der Liebe, Paris. Man munkelt, dass Heidi am Eiffelturm mit Vito Schnabel geknutscht haben soll. Bei den Liebesschlössern, die sie postet, kann man ihre Namen noch nicht lesen, aber wer weiß, vielleicht ja bald. Ex-No Angels-Sängerin Sandy Mölling grüßt ihre Facebook-Fans relaxed vom Strand in Los Angeles, während Sohn Jaden im Meer spielt. Auch Schauspielerin Nina Bott ist mit Sohn Lennox und Freund Benny Bartz im Urlaub. Allerdings grüßt sie nicht vom Strand, sondern von der Skipiste. Skifahren war ein Traum, schreibt sie zu diesem Bild. Und weil es so schön ist, nimmt sie es auch gleich als neues Profilbild. Während Sylvie Meis von den Machern des Rocky-Musicals gerade nach New York eingeladen wurde, war ihr Sohn Damien bei Papa Raphael van der Vaart und gratulierte ihm gestern so süß zum 2:1 gegen Nürnberg. 1118 Fans gefällt's bereits. Und damit bis zum nächsten Update.